a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Ja Leute, falls ihr euch fragt, warum ich die Koffer dabei habe, wir machen heute einen kleinen Ausflug. Wohin das geht, das werde ich euch gleich verraten. Esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue, la casa de la bachata. La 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 la, la casa del merengue. Ja, Freunde der gepflegten Eukali-Unterhaltung. Ich werde meine Reise natürlich nicht alleine unternehmen. Ich habe noch Verstärkung mit und ihr könnt es euch denken, wer das ist. Unser lieber Herr Schaffelt. Genau. Hi Leute, wir haben einiges vor die Woche und nehmen euch mit auf den Flug nach Spanien. Y la casa de la bachata. Música, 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 te traigo música, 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 música de la República. Links Richtung Carré de Raffel-Blains abbiegen, dann links abbiegen auf Carré de Raffel-Blains. Ja, wir befinden uns jetzt an dem Haupteingang unserer Partnerschule in Spanien, in Arta. Und ich würde sagen, da gehen wir einfach mal rein und zeigen euch ein bisschen die Räumlichkeiten. Gleicht das mal ab mit dem, was ihr aus unserer Schule gewohnt seid. Und viel Spaß bei den Eindrücken. Kommt mal mit. No, second grade. So, mein lieber Stefan, was machen wir denn hier eigentlich gerade? Klär unsere Zuschauer mal auf. Ja, wunderschönen guten Morgen. Wir sind gerade bei der Schulführung hier von unserer Erasmus-Partnerschule auf Mallorca in Arta. Und ihr seht gerade die alten Kirchen hier. Da oben war der Hauptsitz einer Kirche und hier stehen wir gerade auf der Schulterrasse. Vielleicht kommst du einmal mit. Du kannst einmal den Schulhof filmen, damit man mal sieht, wie andere Schulhöfe so aussehen. Das, meine Lieben, ist der Schulhof in Arta. Stefan, kannst du uns vielleicht einmal kurz aufklären, was dieses Netz über dem Schulhof zu bedeuten hat? Welche Funktion hat das? Die ganzen Fußballtalente müssen natürlich irgendwo ausgebildet werden. Das passiert hier auf dem Schulhof. Und dieses wunderschöne Netz sorgt dafür, dass die Zapfpfannen der Nachbarn nicht alle 5 Sekunden kaputt gehen, sondern dass die Bälle auf dem Schulhof bleiben.
Dann, es ist so, dieses Haus ist noch jetzt Eigentum von der Gemeinde Arta. Und wir sind hier, solange wir auch eine Schule haben. Ja. Dann jetzt werden Sie sehen, was wir haben, die Räumlichkeiten. No? Ja, direkt angrenzend zu der Partnerschule, die wir hier besuchen in Spanien, befindet sich dieses wunderschöne Kloster. Und ja, ich stehe jetzt hier vor der kleinen Bibliothek und ja, ich würde sagen, ihr kommt einfach mal mit und guckt euch an, was sie hier für Schätze gelagert haben. Kommt mal mit. Ja, das ist nur ein Teil der Bücherei. Die ganz schwere Literatur, die steht hier um die Ecke. Die will ich euch auch unbedingt mal zeigen. Die Literatur wiegt so schwer, dass selbst das Regal da nicht wirklich standhalten kann. Guckt euch das mal an. Ja, ansonsten haben wir natürlich auch noch andere Eindrücke festgehalten von diesem wunderschönen Gemäuer und ich würde sagen, das guckt ihr euch einfach mal an, lasst das auf euch wirken. Ist für uns ein ganz tolles Erlebnis, hier zu sein. Ja, wir haben das Frühstück jetzt fast beendet. War sehr lecker. Tim ist ein bisschen schneller als ich. Ja. Wir werden jetzt gleich hier noch den örtlichen Markt uns angucken. Der befindet sich hinter der Kamera. Zum späteren Zeitpunkt werden wir gleich zur Schule zurückkehren und dann werden wir uns die örtlichen Begebenheiten angucken. Ein bisschen Kultur, da darf natürlich auch nicht fehlen und da freuen wir uns sehr drauf. Doch wir wiederholen uns an der Stelle. Arta ist eine richtig schöne Stadt und ist für uns beide aus dem Ruhrpott natürlich auch mal eine willkommene Abwechslung. Wir freuen uns drauf und nehmen euch mit. Schauen, wir haben auch noch einen riesen Spaziergang vor der Brust. Den werden wir gleich noch machen mit euch. Und ja, bis dann. Wir freuen uns drauf. Ihr Lieben, hier sehen wir den Ursprung. Das ist eine Markthalle. Früher war der Riesenmarkt gar nicht so riesig. Alles entstand mit Früchte und Obst. Und wir zeigen euch jetzt einmal, wie es da drin aussieht. Und anschließend werden wir einmal draußen rumlaufen und ihr seht dann, wie riesig dieser Markt hier in Arta geworden ist aufgrund der großen Tourismusbranche. Was machen wir jetzt hier? Wir haben im Laufe des Tages noch eine Challenge vor uns. Das haben unsere spanischen Kollegen vorbereitet. Dafür sollen wir verschiedene Gemüsesorten kaufen und die werden wir dann später in einer bestimmten Art und Weise zubereiten. Wie, wissen wir auch noch nicht genau. Wir haben jetzt erstmal den Auftrag, Gemüse einzukaufen. Das werden wir machen. Ja, und wie das dann nachher weitergeht, das werdet ihr dann sehen. Nicht nur gesund.
anant cap a una finca, a una granja, on una parella, un matrimoni, cultiva el seu productes, verdura, fan pa, fan confitura i abans venien i ara anem a veure on ho fan. Ja, habt ihr das verstanden soweit oder nicht? Also, ich übersetze mal eben auf Deutsch. Ich habe inzwischen sehr gut Spanisch gelernt. Wir sind also jetzt gerade auf dem Weg. Das ist übrigens eine ehemalige Zugstrecke, wo Zugschienen lagen. Das haben die umgebaut zu einem sogenannten grünen Weg. Hier dürfen also keine Autos mehr fahren. Und wir sind jetzt auf dem Weg zu einem Bauernhof, zu einer Farm, die selbstgemachte Früchte und Obst verkaufen. Sie haben auch einen Bioladen da vor Ort, wo man regional sehr gesunde Produkte kaufen kann. Jesteśmy na biofarmie i jesteśmy bardzo podekscytowani, bo będziemy oglądać, co tam się dzieje, co hodują tutejsi farmerzy i bardzo się cieszymy, że tu jesteśmy. Ja, wir sind jetzt fast an der Biofarm angekommen, sind ganz gespannt, was uns hier erwartet. Der Besitzer nimmt uns hier gleich in Empfang und ja, wird uns eine kleine Rundführung geben. Und da werden wir euch mitnehmen und ja, euch zeigen, was uns hier so erwartet. Haben gerade was ganz Interessantes gelernt. Der Mann, der uns hier rumführt, dem das hier alles gehört, der hat uns gesagt, dass die Bäume, die hier in der Reihe stehen, alle identische Klone sind. Und wir haben ihn dann nachgefragt, was er damit meint, wie das funktioniert. Ich meine, wir wissen alle, was ein Klon ist, ne? Das genetische Ebenbild. Aber wie funktioniert das bei Bäumen? Und er hat uns das erklärt. Man nimmt quasi einen Zweig, den bricht man ab. Ich mache das jetzt nicht, weil ich dem Baum irgendwie nicht schaden will. Und diesen Zweig, den setzt man in ein Wasserglas und der treibt dann Wurzeln aus. Und sobald das passiert ist, kann man den auch einfach in die Erde pflanzen. Und das wurde hier gemacht. Und so hat man quasi ja, Klone erstellt. Guckt euch die mal an. Jeder Baum müsste ja eigentlich gleich groß gewachsen sein, wenn er ja ein Klon seines direkten Nachbarn ist. Aber das ist nicht der Fall. Und er hat das gerade so erklärt, dass natürlich die Plätze, an denen die Bäume gepflanzt wurden, natürlich unterschiedliche Voraussetzungen mit sich bringen. Die Erde hier ist eine andere, als sie da 3 Meter weiter ist. Und so ist es, ja, kommt es da zustande, dass jeder Baum hier anders aussieht. Fanden wir interessant. Er hat uns gerade noch erklärt, dass die Olivenbäume sich alle unterscheiden. Also diese Bäume, die ihr hier in der Reihe seht, das sind so diese, ich nenne sie jetzt Standard-Olivenbäume, wo auch das Olivenöl rausgepresst wird, was man im Supermarkt kaufen kann. Dieser Baum hier hinter mir, der ist ja etwas Besonderes, denn dieser Baum, der produziert nicht Oliven in Unmengen, sondern da sind weniger Oliven dran und die sind auch viel, viel kleiner und dementsprechend wird das Olivenöl auch viel, viel teurer. Ne? Also 1 Liter von diesem Olivenöl kostet nicht selten 100 €. Wir befinden uns jetzt hier auf einer Biofarm von einem ja, Inselbewohner, der jetzt hier zu meiner Rechten sitzt. Die Maria ist auch dabei und wir dachten, wir nutzen die Gelegenheit mal kurz, um ein paar Fragen zu stellen, was man sich unter so einer Biofarm vorstellen kann. Und da fangen wir einfach mal damit an und fragen ihn mal, was er hier eigentlich anbaut. So, which plants do you have on your farm? Okay. Jo aquí fem diferents cultius, fem cultius d'hivern i cultius d'estiu. We have winter and summer harvest. Cultius d'hivern fem col lombarda, col kale, col de Brussel·les, Kale, cabbage. sí, tota la família de cols. All of the family of the cabbage. I There's cultius, different kind of cabbage. cultius. This is winter harvest. i de cultius d'estiu fem tomàtiga, aubergine, bragues, ceba, And the summer harvest melons. has mostly tomatoes, eggplants, onions, pepper, carabassa també, pumpkins. And this olivera, big production of olive oil, of the olive tree and the olive oil. i la majoria de productes les fem per fer producte elaborat.
i ho venem com a producte elaborat. The most part of the main fruit, the main vegetable, is part of then a bigger elaboration, a bigger product. Okay. Das klingt nach einer ganzen Menge Arbeit. Also so großes Land muss natürlich auch bewirtschaftet werden. Ich frage ihn jetzt einmal, wie er das macht, denn als alleinige Person ist das nicht machbar. Wir gucken mal, wen er da zu Hilfe hat. So this sounds like a lot of work. So do you do it by your own or who helps you? Sí que tinc molta feina, fora vila implica molta feina, però... Countryside means a lot of work. Però tinc, per sort, gent que ve a ajudar-me, hi ha gent voluntària de tot el món, que s'apunten a un programa que se diu Buffing, i venen a ajudar-me aquí a la finca, a aprendre experiències, a aprendre coneixements, i a la vegada a ajudar-me jo en les produccions. But he is lucky to have a lot of help. They have a lot of volunteers apart from their family, helping him and doing the work. They have a lot of volunteers coming from all over the world to help, to see and to live the experience. Sobretot per conèixer com funciona l'agricultura ecològica. Mostly to know how the eco-harvest works, how the eco-farm, biofarm works. Ja, hier haben wir den lieben Jan getroffen. Der Jan ist vor 2 Stunden angekommen. Erzähl uns mal, Jan, was du hier machst auf diesem schönen Anwesen. Also ich bin hier als Rufer, als so ein Volontarier. Und hier kann man arbeiten, also pro Stunde pro Tag. Und dazu kann man essen und wohnen. Und man kann hier auch lernen, wie es funktioniert, das Leben in Spanien und die Familie kennenzulernen. Und ja, das ist das Prinzip so. Okay, und wie bist du dazu gekommen, das zu machen? Ich meine, du bist ja jetzt eine ganze Weile weg von zu Hause. Was bringt einen jungen Menschen wie dich dazu, das zu machen? Also normal nach dem Studium, man hat keine Lust mehr für ein paar Monate, um was anderes zu tun. Und ich mache jetzt das für 2 Monate, um das Spanien zu lernen und auch diese Lebensart zu kennenzulernen. Also wie es funktioniert auch, weil es ist ökologisch hier, auch wie die Arbeit aussieht. Und wie man das finden kann, ist auf einer Plattform, heißt Woofing. Also Woofer ist W, ich weiß nicht mehr auf Deutsch, wie das schreiben ist. Ja, W, W-V, nein, noch W, ja, W, O-O-F-I-N-G, Woofing. Und man kann das in alle Welt machen. Und ja, das Prinzip ist, du arbeitest so 5 Stunden pro Tag, ein bisschen mehr, ein bisschen weniger. Mhm. Und du kannst dafür essen und leben und danach machst du, wie du willst, dein Leben einfach. Und ja, das ist das Prinzip. Danke dir. Danke. Die letzte Frage, die ich ihm jetzt stellen möchte, ist, warum er das Ganze macht. Wir haben ja gerade Einblicke schon erhalten und so ein bisschen lünkern können, um was für ein tolles Land es sich hier handelt. Und deswegen kann ich mir die Antwort schon vorstellen. Aber nichtsdestotrotz fragen wir ihn einmal, was ihn dazu bringt, das zu machen. Jeden Tag so viel zu arbeiten, und wir hören mal, was er darauf antwortet. So, can you explain us, why are you doing this? What is your intention, your dreams? Why are you doing this job? Okay. Per jo, això no es tracta només d'una forma de guanyar diners, és una forma de vida. Jo no intent canviar el món, jo el que intent és ser feliç en jo i deixar el planeta el millor que pugui, però sense més expectatives de voler canviar el món. És la meva forma de ser, vull ser feliç a fora vila, som feliç a fora vila, i això és el que vull tenir. So this is not just to earn money or to do it a current job, it's a lifestyle, it's a way of living, being happy with what you do. Of course, the part of saving the planet, doing things better for the planet is a big part as well, but the main point is being happy with what you do, with where you live. The countryside is the place that he is telling us makes him the most happy, so this is the main objective. Okay, so we say gracias to you, thank you very much. Danke. Bye bye. Gràcies. Gràcies.
durante 15 dias isto vai ficar fechado. No entanto, é necessário, uma vez por dia, abrir, deixar sair o gás e voltar a fechar. No fim de 15 dias está pronto a ser comido. Um bocadinho por dia permite que as bactérias dos nossos intestinos fiquem reguladas. Ihr habt also jetzt hier den Vorgang gesehen des Fermentierens. Man nimmt Früchte, schneidet sie klein, guckt, dass sie genau in ein Glas passen. Ein wichtiger Test ist, das habt ihr gerade gesehen, einmal das Glas vorher auf Kopf halten, um zu sehen, dass keine Früchte herausfallen. Dann wird es mit 500 Milliliter Wasser und einem großen Löffel Salz eingelegt. Ihr seht, oben muss ein bisschen Luft bleiben. Nur so kann der Gärungsprozess entstehen. Und täglich muss man das dann einmal kurz öffnen, damit Gase entweichen können, Deckel wieder schließen, für 15 Tage stehen lassen und danach könnt ihr täglich ein bisschen von den Früchten einfach essen, von dem Gemüse. Wichtig ist das Ganze für unseren Körper, es reguliert den Darm. Wir produzieren hier also eigenständig gute Bakterien für unseren Körper, Mikrobakterien, die den ganzen Körper positiv beeinflussen, sowohl die Haut als auch das Gehirn, das Denkvermögen, zur Verbesserung des allgemeinen Wohlbefindens. Dafür machen wir das Ganze. My name is Tim, I'm from Germany, and I would like you to ask some questions about ATA. Where do the kids play after school? Because Stefan and me, we see the streets, the tight streets, and there is not much space to play. So we ask where do the kids play? Provavelmente os carrers são moltes estrets. Sí. I si tenen espai els nens es cap després per jugar. Si tenen espai de jugar. Vale. Direu-vos, hi ha espais oberts, no? So we have open playgrounds every afternoon in every school. Okay, so the public school is open every day, and then the semi-private schools open one day. For example, our school is open on Mondays, I think. So all kids in town can go to our school and play, and there is a teacher. Després hi ha espais infantils, les instal·lacions esportives que tenen una pràctica arreglada. Hi ha alguns, que jo ho comentava antes, juguen en el carrer, en aquests postos que ara So we have also some parks, and there are also the sports center. And then there are some kids that play on the streets. According to other towns in Mallorca, what do you think is special in ATA compared with other towns? Comparat amb altres pobles, què destacaria especial, què destacaria de veritat? Bueno,
Artà encara conserva l'essència de poble petit. Saps? Jo crec que això és un valor. Artà està molt ben situat perquè té la natura molt a prop. No té un turisme de masses, això sempre ho hem estat, i és un poble que ha respectat sempre molt l'estat. Hi ha una dada també molt significativa que Artà té un 85% de territori protegit, i no es pot construir. I això jo crec que és un valor. De fet, tota la revolta turística que hi ha a Mallorca molt reforça perquè va cap al nostre tipus de municipi. Okay, so he is explaining that Artà has still the sense of a small town, and also that the surroundings are protected, naturally protected. We have an 85% of surface which is protected. It cannot be built, no houses can be built there. And also the tourism that is that we have is not crowded tourism, not massified as it's happening in other coast They towns. have seen the differences because other years you stayed in Calarajala, your hotel was there, and you can see the difference between there We have and here. small hotels, very Small small hotels. hotels, not Yeah, such buenas big aquí, buildings. Stand Pues aquest és el model que tenim. That's the type of hotel we have here. No? We don't The have one- these as the one you have, massive not that buffet big buildings. hotels. Quilòmetres de platja, molts són bé, 14 quilòmetres de costa, i aquí hi ha les platges, totes són platges naturals. We have 14 kilometers of coast and all are natural beaches. Això és una... That's also significant. So you told us about the project Slow City. Could you explain us in a few sentences what is the main topic of this project? L'objectiu principal del Sí. projecte. L'objectiu és promocionar, diríem, el tipus de turisme que tingui, diríem, que conservi la natura, d'observació de la natura, i d'un estil de vida sossegat. Slow City és un fibra de... Slow lifestyle. Sí, és un estil de vida de tranquil·litat, d'una mobilitat el més a peu possible, se fomenta la mobilitat a peu i en bicicleta, se fomenta una mobilitat en el sentit de que molt respectuosa So the project is promoting healthy lifestyle, walking, cycling, and less cars and movement. Traditional festivities, Traditional the culture. from the cultural point of view, to promote our culture, our kilometer zero food, not only the tourism but also the people living here. Oh, what is this? There are so many stairs. Isn't there a lift? Of course not. These are our steps towards a healthy school. Oh. Let's go.